Ich bin die Melli und ich mache seit neun Jahren Pooldance. Ich habe ehrlich gesagt mir gar nichts unter Pooldance vorgestellt. Ich habe einfach nur meine Freundin davon erzählt, wie toll das alles ist und habe mir selber kein Bild davon machen können, habe auch nicht gegoogelt oder sonst irgendwas und war dann danach total begeistert und habe direkt nach der dritten Level-Einstunde meine eigene Stange gekauft. Es hat sich sehr viel in meinem Leben verändert, seit ich Pooldance mache. Früher hatte ich überhaupt kein Selbstbewusstsein und ich war damals in Wien und hatte noch nicht wirklich Kontakt zu irgendwelchen Leuten und habe dann durch Pooldance sehr viele Freunde kennengelernt und halt mehr Selbstbewusstsein aufgebaut. Ich würde der Person sagen, ich habe auch schon einige Freunde dazu beredet mit Pooldance anzufangen, dass es egal wie schwach man am Anfang ist oder wie wenig Selbstbewusstsein man hat, man soll trotzdem sich trauen in diesen Kurs zu gehen, weil man baut Kraft auf, man entwickelt ein besseres Körpergefühl und es macht einfach Spaß und man soll es einfach probieren. Mit Pooldance Vienna verbinde ich vor allem viele, viele Freundschaften, die ich hier gebildet habe, die ich seit Jahren habe und ansonsten, es ist mein Happy Place, wenn es mir nicht gut geht und ich dann bei Pooldance Vienna bin oder einen Kurs hier habe, dann geht es mir danach immer wieder gut. und dann geht es mir nach oben in diesem Kurs. Jemand 200 Kurs 1 Kurs 1 Kurs 1 Kurs 1 Kurs 1 Kurs 1 Kurs